Radio Waldrand, mir spille mitenander. Radio Waldrand isch im ganze Wald bekannt. Radio Waldrand. Die Folge wird euch präsentiert von der Schweizer Jugendherberge. Weibmanns Ole und Weibfraus Johe, ich bin's, der Musikjäger Marius, und ihr hört Radio Waldrand, der Podcast für Kinder. Mit mir da in Sicherheit in der Jägerhütte von der Jagdkapelle ist der Dachs Adalbert und Seichhörnli. Ja, heute zusammen. Ja. Also eben, wie gesagt, wir sind jetzt da in Sicherheit, aber letzte Nacht, Kinder, ich sage euch, da hat's gestürmt wie verrückt und geregnet und blitzt und donnert und dann ist etwas passiert. Seichhörnli, komm, erzähl's doch grad Was? selber. Also gut, also Kinder, ich bin immer noch ganz durcheinander, weiss, also letzte Nacht hat's so fest gestürmt und blitzt und gewindet und donnert, dass mein Koppel vom Baum oben runtergefallen und kaputt gegangen ist. Ich schwör. Seichhörnli, aber Seichhörnli, erzähl den Kindern schnell, dass also ein Koppel, was das ist, dass das so eine Kugel aus Äst und Moos ist, wo die Eichhörnli hoch, also sehr hoch auf den Bäumen drin schlafen, so wie ihre Baumhöhle. Seichhörnli. Und jetzt weiss ich voll nicht, wo ich soll wohnen, bis ich einen neuen Koppel habe. Ich weiss nicht, wo ich soll wohnen, weiss. Oh, Seichhörnli, aber du weißt doch, dass alle Flüchtlingstiere bei mir in der Höhle können wohnen, bis sie ein neues Zuhause haben. Genau, wie ich im Lied Dachs Adalbert ja einmal auch singe auf der Bühne. Ja, stimmt. Und bei mir, Kinder, bei mir wohnt schon der Has und seine Familie, weil der Bauer die Wiese gemeint hat und sie kein Versteck mehr haben. Bis das Gras ein bisschen höher ist, dürfen sie bei mir wohnen. Dann wohnen noch, ja, ein paar Mäuse sind auch grad bei mir. Die machen aber Ferien in meiner Höhle. Die wollen für ein paar Wochen in meiner Höhle wohnen, weißt, weil die so groß ist, meine Höhle. Für die kleinen Mäuse, dann können sie gut Wollen ausspielen. Ja, und eigentlich seit 15 Jahren macht der Torfuchs bei mir auch jeden Tag Ferien in der Höhle. Jeden Tag? Das ist dann vielleicht nicht mehr Ferien. Hey, Dachs Adalbert, du bist so wie so eine Jugendherberge im Wald, finde ich. Jugendherberg, was ist jetzt das wieder, Marius? Was, ich bin eine Jugendherberge mit meiner Höhle. Was, ja, was ist eine Jugendherberge? Aha. Also Jugendherberge gibt's eigentlich auf der ganzen Welt. Schon seit mehr als 100 Jahren im Fall. Ist das für die Jugend zum Übernachten, wenn's einmal, weißt, wie die Mäuse und der Torfuchs wollen doch ein bisschen günstig Ferien machen. Ja, nein, ja, nein. Aber weißt, eine Jugendherberge ist natürlich nicht nur für Jugendliche. Das war vielleicht früher mal so gewesen. In eine Jugendherberge kann auch ein Grosse gehen oder eine Familie. Für Familien ist im Fall eine Jugendherberge besonders lässig, weil in den Jugendherbergen hat's meistens noch andere Familien. Dann können Kinder von den verschiedenen Familien zusammen spielen. Und die Jugendherbergen, die sind meistens an mega schönen Plätzen. Und in diesen Jugendherbergen hat's immer auch viele Spielsachen, weißt du, so Spiele und so, so Schüttelkasten und so Zeug. Stimmt, ich bräuchte auch so Spiele für meine Feriengäste, weißt du, in meiner Höhle. Ein Schüttelkasten zum Mitspielen. Ja, und in der Jugendherberge kannst du natürlich eben auch schlafen. In grossen Zimmern, wo noch andere drin schlafen, oder in Einzelzimmern, wenn man lieber allein ist beim Schlafen, oder so Familienzimmer, ganz verschiedene Zimmer. Stimmt, ich brauche auch noch Einzelhöhlen zum Schlafen und so Schlafsaal-höhlemässig, wenn man ganz viel, wenn mal ein Turmverein, zum Beispiel der Rehturmverein vom Hörschwil zu uns kommt, dann müsst ihr doch ein grosses Zimmer haben. Ja, da kannst du dann schauen, wie du das machst. Also ich finde es schön, der Jugendherberge ist nämlich einfach Man kann dort einfach ein bisschen sein. Ja. Das Lässige an der Jugendherberge ist, dass dort ein bisschen ist wie in einem Hotel, aber eben auch ein bisschen wie daheim. Also ich will auch eine Jugendherberge haben. Ja, und ich will im Wald eine Jugendherberge machen in meiner Höhle. Weißt, für Tierfamilie mit Einzelzimmer und Spielsachen und Essen und so. Ja, ich finde das so eine schöne Idee, das Adalbert. Also ich will jetzt in eine Jugendherberge. Also ich will mal eine sehen. Nach dem Sack vom Sturm gestern, wo mein Söhne Kobel am Boden gefallen ist, mit mir drin, da brauche ich jetzt ein bisschen Entspannung und, wie sagt man, einen Tapetenwechsel und vor allem einen Ort, wo ich auch in aller Ruhe ein bisschen Seich machen kann, weiss. Ja, also gut, aber dann gehst du am besten mal in die Jugendherberge, weißt, in St. Gallen. Ah ja, stimmt. Aber Seich machen dürfen wir im Fall dort voll nicht. Ich sag Ja, da sehen wir ja den nicht. Man sollte das Zeich machen und vor allem nicht kann Zeich machen. Also ich will auch mitkommen, damit ich alles kann anschauen und lernen für meine Waldjugendherberge, die ich mache. Aber ich kann nicht. Ich kann nicht. Was? Ja, wieso hast du nicht Mikro? Du weißt ganz genau, dass ich schüch bin. Und ich weiß nie, ob jetzt die Menschen beißen oder nicht. Also, habe ich dich jemals gebissen, Dachsad Albert? Ja, stimmt. Stimmt, aber ich will nicht mitkommen. Ich habe Angst. Ich habe Schiss. Ah, gut, dann gehe ich halt allein in die Jugendherberge St. Gallen und dann nehme ich das Mikrofon mit und dann frage ich alles, was man muss wissen, und nachher kannst du das hören für deine, ich weiss, für deine Wahljugendherberge. Ah, alles muss man selber machen. Oh yeah, danke, Seichörli, du bist also... Oh, du Was? bist ein Schatz. Was? Ein Schatz. Also Adi, du liebe Zoli, da mache ich doch gern für dich. So, jetzt brauche ich das Mikrofon da. So, jetzt kann man das so. Danke und tschüss. Oh, jetzt ist sie gegangen. Ja. Und hat das Mikrofon mitgenommen. Ja super, so hören uns die Kinder nicht mehr. Ja, noch, jetzt warten wir, bis sie etwas sagt und dann... Ja, ohne Mikrofon ist ein Mist. So, Kind, ich bin schnell auf St. Gallen runtergerannt, in die Jugendherberge. Ich bin jetzt da. Zack, zack, Zirio, Zirio. Dachs Adalbert, hört ihr mich? Hallo, ja, wir hören dich. Wir hören dich über Kopfhörer. Also gut, ich gang jetzt mal rein und muss schauen, dass niemand auf mich drauf steht, weißt? Der Dachs Adalbert steht ja auch ein bisschen auf mich, weiss, Kind. Was? Nicht. So, jetzt gang ich mal durch die Türe durch, so. So, jetzt bin ich da, glaub. Ich bin, glaub, in der Küche von der Jugendherberge. Es nickt noch fein. Excuse. Ja, hallo? Excuse, ich bin da unten, weißt da unten. Ach, ja. Hallo. Also, sind Sie Köchin? Ja, das bin ich. Die Jugendherbergköchin? Ja, und wer bist du denn? Ja, ich bin Seichhörnli, ich komme für den Dachs Adalbert schauen, weiss, wann er könnte so kochen und so in seiner Wald, Tierjugendherberge. Was kochen denn Sie einmal so? Also ich mache gerade Pastaplausch, das ist besonders bei den Kindern beliebt. Pastaplaus, es gehört Dachs Adalbert. Pastaplaus. Und was machen Sie noch so? Machen Sie auch manches Dessert? Dessert machen wir auch ganz feine, leckere Sachen und da sind meistens auch immer mehr weg. Was, Genau, weil sie sich manchmal mehrere holen. Ja, also, das hat aber, wir müssen unbedingt auch Dessert machen. Und dann kochen sie, dann können sie einfach einmal so Sachen kaufen, die sie ein bisschen warm machen. Im, wie heisst's, Mikrowellenherd? Oder wie Nein, machen nein. Sie denn das? Wir kaufen wirklich richtig regional hier ein, gucken immer, was gibt's gerade, was ist in der Saison. Und dann kochen wir richtig schön gesund und es gibt auch immer einen Salat vorher, dann richtiges Essen und dann das Dessert, was eben beliebt ist. Aber mir haben sie mal Kind gesagt, dass gesund meistens dann nicht so fein ist. Weißt du, so Gemüse und Früchte und so, machen sie denn da so sehr fein oder wie machen sie Wir denn machen das? das natürlich sehr, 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 sehr fein. Oh, das ist so super. Also ich will auch mal, kann ich nachher bei Ihnen etwas essen da? Na klar, bist du herzlich eingeladen heute zum Abendessen. Aber ich habe kein Geld, ich habe nur Haselnüsse. Oh, na gut, die nehmen wir heute ausnahmsweise. Also gut, sieh doch, wer ist denn die Frau, die jetzt da gerade reingekommen ist? Die sieht irgendwie so chefmäßig aus. Oh ja, das ist die Chefin. Oh, das ist die Chefin. Ich bin ganz nervös. Also, grüß dich, Chefin. Salut, und wer bist du denn? Ich bin ein Eichhörnli, weiss, vom Wald. Was wir machen da eine Sendung von der Jugendherberge, weiss? Der Dachs Adalbert will auch eine Jugendherberge machen, weiss? Ich komm schauen, wie es zu und her geht. Also, ja, was machen denn Sie so? Was muss man denn machen als Chefin in einer Jugendherberge? Naja, ich muss ein bisschen schauen, dass alles läuft, dass die Zimmer in Ordnung sind, dass es genug zu essen für jedermann hat, dass der Dienstplan steht und dass natürlich die Wäsche sauber ist. Wäschen Sie alles selber, alle Windtücher und das Zeug? Das waschen wir alles selber. Nein, das wäscht unsere Waschmaschine. Ach so, haben Sie im Keller eine Waschmaschine? Das haben wir und die hat sogar einen Namen, die heißt Wilma. Wilma heisst, die muss sicher riesig groß sein. Die ist super groß, da passt du 6-mal rein. Nein, da gehe ich lieber nicht rein, weil ich bin ganz super und müffele überhaupt nicht. Also gut. Ja. Also Chefin, okay, was Sie müssen da schauen, dass alles läuft und so. Dass die Zimmer in Ordnung sind, dass der Checkout, wenn der raus ist, dass wieder die Betten frisch parat sind für die neuen Gäste, die kommen. Dass natürlich alle Mitarbeiter zufrieden sind, weil wenn die nicht zufrieden sind, dann sind die Zimmer auch nicht in Ordnung. Die sind doch Mitarbeiter. Wir brauchen Mitarbeiter, Dachs Adalbert. Haben Sie viele Mitarbeiter und haben Sie auch MitarbeiterInnen? Oder was, wie sieht das aus? Wir haben sowohl Inne als auch Mitarbeiter. Das sind alles fleißige Hände, die hier sehr gerne sind und ohne ihre Hilfe wäre ich total aufgeschmissen. Okay, wir brauchen Mitarbeiter, ich merke so. Also, liebe Köchin und liebe Chefin, ich gehe mal weiter ein bisschen rumzubienzeln, was noch alles hat. Ist gut. Ganz viel Spaß. Viel Spaß. Viel Spaß. Tschüss, tschüss, ciao. Ja, also, so, jetzt Kinder, sind ja noch da, Kinder eigentlich. Und Dachs Adalbert, hörst du mich noch? Ja. Dachs Adalbert, Ja, ich höre dich, hallo. Seicherle, danke, das war interessant für meine Tierwald-Jugendherberge. Ich habe gelernt, ich brauche Bettwäsche, aber also, Tiere brauchen ja gar keine Bettwäsche und Teigwaren und so Zeug kochen, Pasta, da haben ja Tiere gar nicht gern. Ich brauche einen Waldkoch. Wer kann gut kochen für meine Wald-Jugendherberge? Oh, der Torfuchs könnte mein Koch sein. Ja, Ja, so, schau, ja. tu mal weiter erzählen. Okay, ich gang jetzt mal weiter. Da hat's ein Zimmer, das ist voll mit Spielekind. Ein Spielezimmer, das dort Spielzone. Ha, da gang ich mal rein. So. Oh wow, da hat's einen Töckelikasten. Ich hüpfe mal auf den Töckelikasten. Kind, ich bin so klein. Ich kann mit diesen Stangen Zutti-Männli mitzutten. Vielleicht sind's auch Zutti-Mädchen aus. Voller Siebein mit dem harten Ball. Also ich hau ab. So. Zum Glück bin ich abgehauen. Bei dem Töckelikasten kann man nicht einmal mitzutten als kleines Tier. So wäre es hässig. Hey, da hinten sitzt eine ganze Familie am Tisch und macht Spiele. Adalbert! Ja, was? Ja. Was? Ich gang mit denen jetzt mal ein bisschen reden. Irgendwie habe ich aber auch Angst, dass die mich streicheln wollen. Die Menschen wollen immer uns Tiere mit ihren Füdlifingern streicheln. Das finde ich voll wichtig. Also gut, ich juck jetzt denen mal auf den Tisch. Aber pass auf! Guck, Guseli, ich bin Eichhörnchen. Hast du noch nie gesehen, so ein Eichhörnchen, das reden kann, oder? Nein! Also gut. Hey, sind ihr so eine Familie da, oder was sind ihr? Ja, wir sind eine Familie da. Ist das eure Mami da hinten? Ja. Hey, simpft die viel umeinander oder nicht so viel? Ja. Ein bisschen. Aber sie sieht mega lieb aus. Also hört mal, Familie. Ich möchte euch ein paar Fragen stellen. Darf ich das? Ja. Ja. Also gut. Sagen ihr immer alle Sachen gleichzeitig? Nein. Ah, jetzt nicht mehr gut. Also, ich muss euch Fragen stellen, weil der Dachs Adalbert will im Wald auch eine Tierjugendherberge machen, weiss? Weiss, in seiner Höhle. Darum komme ich ein bisschen schauen für ihn, wie das geht, weil er ist so süch. Sind ihr auch süch? Ja. So laut süch, bist sicher nicht süch. Aber Dachs Adalbert, sie sagt, sie sei süch, aber sie ist nicht süch. Wie heissen ihr eigentlich? Ich heiße Ciara, ich bin die Jünger. Und ich heiße Nerea. Also, und ich heiße Eichhörnli, weil ich immer Seich mache. Hey, woher kommt ihr eigentlich? Aus Zürich. Aus Zürich, so schön. Und warum sind ihr da in die Jugendherberge gekommen? Weißt, was findet denn ihr lässig an dieser Jugendherberge? Eigentlich alles. Wir sind nämlich nie alleine und wir haben immer andere Leute zum Spielen. Und wenn du mal keine Lust hast auf deine Geschwister, kannst du dir auch andere Kollegen suchen. Und, ach so, wenn keine Lust hast auf Geschwister, hast du manchmal nicht so Lust auf deine Geschwister. Nein. Nein, okay. Aber was kann man denn da so machen? Also man kann Ping-Pong spielen, man kann mit anderen Leuten sein, man kann im Zimmer sein, man kann auch in den Spielraum gehen und man kann auch Minigolf spielen. Und ich habe gesehen, es hat eine mega grosse Wiese, da kann man sicher auch Federball spielen oder das Rädchen machen oder so Zeug. Ja, wenn man die Sachen dabei hat. Ja, wenn man die Sachen dabei hat. Ach Quatsch, das haben wir alles hier zum Ausleihen. Zum Ausleihen? Also dann haben sie auch Federball? Na klar haben wir auch. Und Fußball und alles. So, da kann man auch Fußball und alles. Jetzt dachte ich, wir müssen unbedingt einen Fußball kaufen. Was? Ah, also gut. Hey, und sind ihr eigentlich allein in eurem Zimmer? Sind ihr mit der ganzen Familie oder schlafen ihr mit ganz vielen? Weiss, ich habe gehört, dass man in der Jugendherberge mit ganz vielen kann zusammen schnarchen. Also nein, meine Mami, meine Schwester und ich, wir haben ein Familienzimmer. Ein Familienzimmer? Wow, das sagt Albert, du musst auch Familienzimmer machen. Das ist ja krass. Hey, und Mami, wie heisst denn du eigentlich? Hallo, ich bin Selina. Selina. Selina, das ist ein so ein schöner Name. Ich kann dir auch so schön sagen. Muss hören. Selina. Tönt super. Gell? Also gut, hey Selina, was kostet das eigentlich, wenn man da übernachtet? Das kostet im Familienzimmer pro Erwachsenes nur etwa 50 Franken und da ist sogar das Morgenessen auch dabei. Mit dem Zmorgen 50 Stutz? Hey, das sagt Albert, du musst bei dir 50 Eicheln oder 50 Haselnüsse oder so. Und du musst auch ein Zmorgen machen. Dann muss man 50 Haselnüsse geben, dann kann man bei dir gut übernachten. Ist so gleich. Zurück zu eurer Familie. Also gut. Sind ihr eigentlich Member? Ja, wir sind Member. Hey, und ehrlich gesagt, was heisst das überhaupt, Member? Ein Mitglied bei etwas zu sein. Also ich bin Member von der Waldtier, weil ich bin ein Mitglied von der Waldtier. Mhm. Ach so, und haben die auch so eine Member-Card? Ja, haben wir. Oh krass, zeig mal. Oh wow, die sieht denn schön aus, die Member-Card. Und was kann man denn mit dieser Member-Card machen? Eigentlich recht vieles. Du hast bei ein paar Sachen Rabatt und du kannst auch zum Beispiel, wie letztens gerade im Wald wandern gehen mit Kindern und man kann dort am Schluss ein Glace essen und Spiele spielen. Mit Glace, wenn man Member ist, kann man sogar. Und kann man auch ins Museum? Habe ich Ja, in ein Schokimuseum. In ein Schokimuseum? Das hat Albert muss hören. Ich, an meinem Geburtstag gehe ich ins Schokimuseum in Zürich mit meiner besten Kollegin und meiner Mami und meiner Schwester. Auch, dass ich Rabatt habe wegen meiner Member-Card. Was, du kannst auch einfach so unter der Woche mal ins Schokimuseum mit dieser Member-Card? Ja, dort habe ich aber Sommerferien. Also das sagt Albert, wir müssen unbedingt Member werden von der Youth Hostels. Also weißt du, das Englisch, das dort manchmal, also heisst Jugendherberge. Das ist ja krass, wie die auch international sind mit so Member und so, dachte Albert. Also gut. Hey Kind, was machen die heute noch so in der Jugendherberge? Also wir gehen später noch Minigolf spielen und vielleicht auch noch in die Badi. In die Badi? Okay, wo hat's denn da eine Badi? Das weiss ich nicht. Wir müssen Google Maps fragen. Google Maps, was jetzt da wieder ist, ja gleich. Doch, sagt Albert, die sind so modern da unten. Also gut. Hey, wie lange bleiben Sie noch da? Noch 2 Tage. 2 Tage, okay. Dann müssen Sie es aber noch geniessen. Also hey Kind, ich habe gehört, da gäbe es so ein Tanneli. Was? So ein Tanneli? Mega ein lustiger Name. Wisst ihr, was das ist? Ja, es ist das Logo von der Jugendherberge. Da drauf hat es ein Tanneli und das symbolisiert also das Tanneli da. Das siehst du auch auf jeder Straße, wenn du die Jugi suchst. Ah, das ist das mit dem Hüsli und dem Tenneli. Ja, genau. Das ist das Zeichen, oder? Stimmt? Ja. Ach so, okay. Also, da würde sehr gut auch zum Dach Adalbert seiner Tierjugendherberge, weißt? Pass, wegen Wald, Tenneli, ihr wisst so, also gut. Ah, jetzt habe ich genug Sachen herausgefunden, jetzt lasse ich euch wieder weiterspielen. Ich gehe zurück in den Wald und helfe dem Dach Adalbert, auch so eine Tierjugendherberge zu machen. Können wir auch mal in seine Höhle übernachten? Ja, sicher. Mami, du kannst leider nicht kommen, du bist viel zu gross. So gross bin ich gar nicht. Also stimmt, ja gut. Wir machen einen extra Mami-Eingang, ist gut, also gut. Super. Also, hey, und noch, ich habe noch mal eine Frage, wenn jetzt ihr müsstet Werbung machen für die Jugendherberge. Also, Was würdet ihr denn sagen, warum man da muss Ferien machen? Also man kann fantastisch schlafen und es gibt auch mega feines Essen. Fantastisch schlafen und mega feines Essen. Und es ist alles so ein bisschen locker, oder so, finde ich. Und vor allem günstig. Ja, es ist so, wie man daheim wäre und gleichzeitig im Hotel, finde ich. Ja. Gell? Also gut. Also gut. Also ciao miteinander. Eine schöne Zeit. Ich muss zum Dach Adalbert. Tschüss. Tschüss. Ah, da kommt sie wieder. Danke, Seichhörnli, für deinen Bericht. Ja, es ist gern gewesen. Es ist mega spannend gewesen. Ja, danke, weil jetzt kann ich endlich anfangen, weißt, mit meiner Tierjugendherberg. Stimmt, da kannst du jetzt anfangen. Und wenn ihr auch mal wollt, in einer Jugendherberg Ferien machen, dann geht auf www.youthhostel.ch. Ich habe das verlinkt unten dran in den Show Notes, sagt man dem vom Podcast. Also wir von Radio Waldrand sind spätestens ab heute Jugendherberg-Fans. Ja, aber ganz genau. Ja. Aber also weg. Ja, also, so noch sicher sind wir so Fans. Und ab nächstes Jahr könnt ihr euch unter info@jakapelle.ch anmelden für einen Dachs Adalbert seine Jugendherberg, wenn ihr mal wollt. Weiss, übernachten in seiner Höhle mit Zö, alles Zö gemacht und so, gell, Dachs? Ja, sicher. Und darum muss ich jetzt auch vorwärts machen und sagen, ciao, Kind. Das ist total aus dem Häusli. Zau, Kind, ich sag auch Zau. Und gang dem lieben Zoni lieber mal go helfen. Also auch von mir, ciao Kind, bis zum nächsten Mal. Radio Waldrand, wir spielen miteinander. Radio Waldrand ist Radio, wo entspannt, von A bis Z brillant. Radio Waldrand.